Oh, komm Schia! Hallo Nachbar! Jetzt haut man wieder fette Alufelgen auf das Auto drauf. Ja, muss Fehlungen machen. Muss jetzt diese Retter kommen. Man kann auch Allwetterreifen nehmen und nicht extra jedes Mal Sommer und Winter wechseln wie du. Mein Munde, diese 70er Gumme, diese Retter Gumme, muss Wechsel machen. Also, ich habe Allwetterreifen. Da spare ich Geld, da brauche ich nicht extra Alufelgen. Ja, ja, ich schon ein bisschen tun nichts brauchen. Und Nachbar, im Sommer wird Fahrrad gefahren. Schön gesund für die Gesundheit. Tut man alles. Ja, ich schon wisse deine Fahrrad fahren, die Cittavolietto. Was, gesund Fahrrad fahren? Na jetzt ist der Burek, tohe gesund. Nachbar, wenn du mir dein Burek machst, ächse ich ihn gerne auf. Der ist lecker. Also Nachbar, ich mache was für die Gesundheit. Dir viel Spaß beim Reifen wechseln. Und für deine Bandscheibe ist es eh nicht gesund. Tschüss! Komm schon, Jusuf! Pizzele mehr, nah hielt diese Popli. Nichts diese deine Fahrrad. Heide, tschüss!